Okay. Hast du das jetzt gehört? Ja. Das ist unsere Haustür. Ciao zusammen und willkommen zu Wi-Fi grüßt euch, bevor Chefe Totti Special Folge Nummer 8 anfängt. Wieso mache ich das? Ganz einfach, ich habe verlangt, um das bei der Aufnahme am Anfang einfach zu machen. Darum tue ich das jetzt so entsprechend nachholen. Und als Allererstes grüße der Italiano! Jawohl, du möchtest, glaub, sogar schon zum zweiten Mal grüßt werden, aber das ist mir egal, wie viel Mal ihr das wollt. Ich grüße euch immer so viel Mal, wie ihr das möchtet. Und somit eben liebe Grüße an die Italiano! Und ich habe durchgeschaut, es will sonst niemand grüßt werden. Ja, wenn niemand will grüßt werden, dann kann ich auch niemand grüßen. Wenn du aber gleich möchtest grüßt werden, einfach unten in den Kommentar schreiben, dann grüße ich dich sehr gerne bei der nächsten Episode auch. Gehen wir aber noch auf andere Themen ein, und zwar aufs Community Dream Team, nennen wir es mal. Ich habe beim letzten Mal darum gebeten, zum Spieler mir zu schreiben, wo ich soll in ein Team aufnehmen soll, wo nicht ins Team Chefe Totti passt. Um dann eben eures Community Dream Team dann zusammenzustellen, mit dem Team ein paar Spiele zu machen. Und als Allererstes hat der Lionel Messi, wow, der Messi! Der Messi schaut meinen Kanal, yeah! Nein, natürlich wird es nicht der richtige Lionel Messi sein, aber die Person nennt sich da so und er möchte, dass ich der Akinfenwa ins Team aufnehme. Ist ja klar, der stärkste Fußballer der Welt, nehme ich sehr gerne für euch ins Team hinein. Und der Bam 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 möchte, dass ich der Bjarnason ins Team aufnehme vom FC Basel, nehme ich an, es wird der sicher gemeint sein und gerne nehme ich natürlich auch den in das Team auf. Und dann haben wir da noch der Dennis, wo als Allererstes mich fragt, ob alles klar ist. Ja, mit mir ist alles klar, auch wenn man es manchmal nicht vermuten könnte, mit mir ist alles in Ordnung. Nein, es geht mir gut. Ich hoffe, es geht auch dir und allen anderen da draußen gut. Und ja, er ist sehr zufrieden mit meinem Kanal. Das freut mich, dass dir die Sachen gefallen, die ich mache. Und er möchte, dass ich den Ronaldinho ins Team würde aufnehmen würde. Ich sehr gerne aufnehmen. Ich würde liebend gerne ins Team nehmen, aber es gibt ihn nicht im FIFA 16 FUT Modus. Also ich habe ihn mal nicht gefunden, das wäre mir zu naschen, wenn es den würde geben. Wenn doch, nein, den gibt es nicht. Ich habe ihn gesucht und nicht gefunden, also gibt es ihn nicht. Punkt, fertig. Ja, und als nächster Punkt erwähnt, das haben aber andere auch schon ein paar Mal erwähnt, dass ich gegen den Martin FIFA soll zocken. Ja, ich hätte nichts dagegen. Schreiben aber doch auch bei Martin, bei seinen Videos, am besten bei seiner hammergeilen Serie Brelegant, unten in seine Kommentare. Er soll doch auch mal ein Match gegen mich machen in FIFA 16. So, das war es mit dem Wi-Fi grüßt euch. Wi-Fi stellt Community Dream Team Spieler vor. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ja, Special. Das heisst, ich bin jetzt komplett mit dem Rhythmus und Verabschieden. Also, fertig. So, jetzt wünsche ich euch noch viel Spaß mit der achten Folge von Chefe Totti. Ciao zusammen und willkommen zu Chefe Totti! Es ist schon ein bisschen länger her von der letzten Episode. Die Episode ist dafür etwas Spezielles, es ist eine Special-Ausgabe. Ihr seht es vielleicht schon anhand vom Titel, wenn ihr es erkennt. Denn heute habe ich einen ganz speziellen Gegner. Und zwar habe ich den Rob von den Super Swiss Bros bei mir. Ciao, Rob! Hallo zusammen und hoi Wi-Fi! Und mit dem Rob haben wir, wie gesagt, einen starken Gegner. Ich habe gegen ihn schon ein Spiel gemacht, das wird natürlich unten in der Videobeschreibung verlinkt. Ich würde fast sagen, geht das zuerst anschauen, weil dann seht ihr meine anderen Spiele, die ich neu beim letzten Mal gewonnen habe. Der eine seht ihr auch hier, das ist der Handanovic, der andere ist ein Innenverteidiger. Den gibt es schon nicht mehr, denn da habe ich schon wieder ein Upgrade machen zu einem geilen Spieler. Ich erwähne noch nicht, ihr seht ihn, ich will nämlich das Gesicht sehen, oder ja, wenn der Rob mein Team sieht, der Linksverteidiger, den erwähne ich schon. Das ist der Erkin und der geile Wert mit Tempo 84 und dann hat er noch Defensiv 75, Physis 76, also gute Wert für einen Linksverteidiger. Und jetzt starten wir mit dem Spiel, beziehungsweise jetzt schauen wir mal das Team vom Rob an. So, und da haben wir jetzt das Team vom Rob, Super Swiss Team mit dem Churu in der Innenverteidigung. Ich hoffe, es zeigt ihm das richtige Team an. Ja, es zeigt mir das richtige Team an, du Wichser, Mann. Ich wollte Chiellini nicht im Roma-Shirt sehen, Mann. Jetzt gewusst, dass sie das nervt und dann Weil, hat er und dann noch der Marchisio. Er ist mit Abstand mein Lieblingsspieler. Ich habe irgendwie viermal sein Liebling oder so. Scheiße. Einfach mit Roma. Ah, mein So, und das Spiel fängt an und ich hoffe, dass ich mit meinem aufgewerteten Team so richtig kann dominieren. Und jetzt schicken wir gerade mal einen ersten Ball hoch für. Ah. Aber der Sommer ist parat. Ja, der ist eh huere stark, der Sommer. Der Das Sommer ist wirklich unglaublich. hure stark, ja. Ah, Wenn aber ihr es wollt fängt wissen, schon mal wie nicht stark, gut an. Ja, dann seht ihr das in dem Spiel oder im Spiel, wo ich schon gemacht habe, gegen den Rob auf ihrem Kanal. Weil das Match ist auch extrem intensiv gewesen. Oh ja. Intensiv von Glück und Pech und all, da hat einfach alles gegeben. Alles, was ihr Einfach- wollt, das war wie ein Drama gewesen vom Shakespeare. Romeo und Julia all over again. Einfach mit einer bisschen komischen Fresse und einem bärtigen Typ, aber mehr oder weniger ist es das. Zumindest ein Goal schiessen, das ist, finde ich, wichtig. Am besten früh. Aber. Ah! Ah, das könnte passieren, so wie ich momentan noch schlecht verteidigen. Licht! Wow. Ah, schön, Handanovic. Hey, aber ich habe einen Schuss aufs Goal, es ist wichtig für die Statistik. Schau jetzt, der Totti. Ja, jetzt bist du vielleicht doch ein bisschen alt, wenn du gegen den Churu und gegen den Xhaka musst spielen, Mann, dann wirkt er plötzlich alt. Und das sieht eh alt aus. Oh, schön, Handanovic. Nice, Mann, der Shack Attack. Ja, ist langsam. Oh, der Hey, wieso Fehler. nimmt er den Ball nicht? Der Fehler. Ja, nein, und dann gibt's noch Ecken, weißt du? So Das ist geil. ein Stört mich Fail. nicht. Weißt du, von so einem schlechten Freistoß noch eine Ecke. Aber die Ecke war genauso scheiße gewesen. Ja, und jetzt können wir da hoffentlich gerade. Wo ist meine Verteidigung? Ja gut, du hast Ecke gehabt. Ja, Sind aber alle trotzdem! Es tut nicht so blöd, die huere Verteidiger. Gehen wir mal verteidigen. Ich will nicht, dass er Goal schiessen. Ja, aber hey, das kann. Ich kriege keinen Ball für momentan. So, Marchisio. Marchisio ist schön. Auf der Perisic. Und der Perisic, der kann spielen, der kann das. Der kennt Aber es nicht gegen den eigentlich. Lichtsteiner! Keine Chance! Jetzt schicken wir da Der den ist doch Pogba. klar gewesen, dass du den Ball machst. Der ist doch klar gewesen, habe ich genau gewusst. Mach ich darum auch zu, ohne Problem. Ja. Nein, nein, Jetzt habe ich gerade so riskiert, dass ich gerade so einen auf Hardcore gemacht habe. Wenn ich den jetzt verloren hätte. Ja, das wär's. Oh nein, Totti lässt ihn wieder durch. Und du hast die Spieler. Marchisio, du Hund, du grätschst Oh, mir noch danke. rein. Das ist Marchisio, der kann das. Ja, du hast wirklich die Spieler, die es eigentlich sollten können. Ich habe immer noch die Ausrede, dass bei mir einfach alles Schweizer sind, die ja natürlich nicht schlecht sind, das wollte ich nicht sagen. Sie sind Aber ich sage, es ist nie nicht irgendwie ein Top-Spieler dabei, wo du kannst sagen, ja, der reißt jetzt alles oder so. Ja, bis auf den Embolo. Ja, bis auf den Embolo, aber den habe ich auch nicht in einer guten Karte, Oh, weißt komm! Jawohl! 1-0! Sehr schön! Sehr schön! Schau, es ist einfach perfekt, schau mal, schön reinflanken und da kommt der andere von der Seite und keine Chance für den Sommer. Das ist noch mein einziger Silberschirmer, den ich habe, und der macht die Kiste. Und der macht Kiste. Ja, willst du mich jetzt noch mehr demütigen, hä? Schon gut. Sommer wird mich nie enttäuschen. So, schon. Totti! Nein! Ja, Schau Mann, mir da doch hast nicht die Schüsse mit dem Totti! Da hast du ein bisschen zu viel wollen mit dem Schuss. Ja, das ist der Totti, mit dem muss ich, wenn er so hat, aus der Distanz, muss ich mit dem Totti das Du musst probieren. abziehen. Das ist vielleicht so, ob die Idee gut Ah, du ist, weiss ich selber nicht. Hey, Scheiße, Mann! Ah. Was läuft? Ich komme nie nicht an. Und schau, wieso ist meine Defense so? Du bist im Moment nur am Durchlaufen. Ja, Und auf danke. der Goal. Oh! Ah! Habe ich total extra gemacht. Alles zusammen. Nein, und du hast sie schon wieder. Ich komme nicht mal über die Mittellinie. Ja, aber ey, ich hätte viel mehr Goal müssen schiessen, viel mehr. Und mit dieser Statistik eigentlich ausgeglichen wieder. Ja, nicht Eigentlich schlecht. recht, gar nicht so dominant. Ja gut, du bist am Anfang sehr dominant gewesen und jetzt gegen den Schluss. Also von dem her gehen wir jetzt in die zweite Halbzeit und vernichten den Rob, oder? Ich würde sagen, wir gehen in die zweite Halbzeit und schauen, dass wir nicht vernichtet werden. Von einem Sieg redet da niemand. Also. Aber ich probiere jetzt auch, ich probiere einfach zu viel jetzt. Das ist mein Problem. Ja, das ist vielleicht mein Glück. Oh Oh. mein Gott, komm! Oh, Sommer! Le Sommer! Oh, hey, aber Rodriguez, was läuft? Was läuft? What läuft da? Nein! Das wäre das zweite Goal gewesen von meinem Silberspieler. Ey, aber nein! Ein Pass! Ist das zu viel verlangt? Ein Pass! Seht ihr, der Churu macht es vor. Genau so müssen wir es machen. Nein, nicht der Shaqiri, scheiße. Jetzt! Nein. Durch! Nein! Oh, Verteidigung passt Ein nicht da. Kopfball! Eine! Ey, ich bin im Fall abnormal schlecht am Spielen, Mann. Wirklich. Wirklich. Also, Abonnenten auf dem Wi-Fi im Kanal kommen gar nicht erst zu mir. Euch wird nichts geboten da bei mir. Nur schlechter Fußball. Ja, aber Gut. es geht, also es geht. Ich habe jetzt da auch ein bisschen Glück gehabt. Ja, Ein, aber zweimal. Sorry, ich habe nichts gemacht. Ich glaube, dein Goalie hat noch nichts müssen machen. Wohl, sicher. Nein! Das stimmt doch nicht! Du willst schon, dass ich mich besser fühle, um dich nachher Das noch ist mehr ja so, das fertig ist ja machen. Nein! Scheiße, Mann. Weißt du, Ah, defensiv schon- bin ich ja gar nicht so schlecht, aber offensiv spiele ich vor allem mit dem Team enorm scheiße. Weil ich brauche halt auch einen 91er Dybala da vorne und dann trifft Aber ich ich auch, habe einen weißt 92er Totti, der 2:0 macht. Yes, was für eine Kiste. Was für eine Kiste von Francesco Totti. Oh. Ich will gar nicht mehr reden, ich tu jetzt nur noch in laut meine Gefühle ausdrücken. Was für eine Kiste vom Totti, ey. Scheiße, Mann, wirklich, was soll das? Oh nein. Oh, ey, das kann's jetzt nicht. Das Durmic! Oh! Das ist immer so heftig nach Das einem ist Anspiel. Hey. Konstante Reaktionen, aber bis jetzt haben sie noch nichts gebracht. Was ist das? Was ist das? Mein Lebensziel ist, den Wi-Fi zu schlagen im FIFA. Ich glaube, das ist ewig her. Das letzte Mal habe ich irgendwie mit Albanien, glaub, gegen die Schweiz gewonnen gehabt. Ich glaube, nachher nie mehr. Ja, und jetzt kommt der Marchisio. Wow! Ich will auch so Spieler in meinem Team. Meine einzige Nein. Hoffnung ist, dass im FIFA 17 die Spieler besser gewertet sind von meinem Super Swiss Team. Weil ich finde die Idee voll cool und, weißt, so ein bisschen patriotisch und so, aber eben, ganz ehrlich, ich meine, das ist einfach kein gutes Ultimate Team. Ja, ist es so. Die Schweizer sind an sich gut, aber Aber die Karten sind scheiße. die Karten. Ich meine, sorry, ein Xhaka, ich meine, er hat super Wert, aber 51 Pace. Der bekommt den Ball gar nie, weil ich habe ein Schnelligkeitsspiel, weißt du? Oh komm jetzt, Dzemaili! Oh! Oh. Also gut jetzt, come on. Das können wir nicht zulassen. Das können wir nicht zulassen, dass wir da ohne Goal bleiben auf dem Wi-Fi im Kanal. Aber so eine Ecke Oh, tut es so, natürlich das nicht. Sieht gut aus. So, nicht so Führer. Zack, wieder spielen da. Zack, schauen, zack, jawohl. Sehr schön und dann gerade weiterspielen. Jawohl, kommt die Balla. Nimmt er den Ruhig, Balla. da passiert Jawohl, gar nichts. und Da passiert kommt gar nichts! Nein! Gut, okay. Das wäre so geil gespielt gewesen. Das wäre. Was? Nein, schau, sie stehen sich gegenseitig im Weg. Oh nein. Oh, schau das an. Hey. Schade. Komm, Shaqiri! Nein! Ah, jetzt. Nein. Oh, komm, nein. Den Nein. haben wir. Den haben wir. Schade. Schade, schade, schade. Hey. Nein, also ganz ehrlich, dass ich da am Totti sein Team so gewinnen lasse. Ist schon gut, weil. Foul! Was foul? Jawohl, ich nehme den Freistoß. Ja, du Dreckskeib, hey. Freistoß mit Francesco Und Totti. ich seh die Linie nicht, ich tue einfach mal einen irgendwo hin. Oh! Oh, nein! Was wäre das wieder für eine Kiste gewesen? So Holy schade. Moly! Wieso? Weißt du, Jetzt so noch eine Schuss kann ich Flanke nicht machen. reinkommen? Nein! Schade. Nein! Sieg 2:0, aber was wäre das wieder für eine Kiste gewesen vom Totti, wenn er den gemacht hätte? Ah, Scheibe, hey. Ja, es war ein guter Match gewesen. Ich würde sagen, ich kann mein Allerbestes geben. Ich weiss, es ist also nicht viel, aber ist gut. Nein, du hast sehr, sehr gut gespielt, muss ich sagen. Also, hättest du dir ein Goal absolut verdient gehabt, aber zum Glück hast du keins gemacht. Danke dir auf jeden Fall für das geile Spiel, aber jetzt, Danke dir. meine Leute sehen schon jetzt an etwas. Und zwar, Spieler des Tages ist der Francesco Totti. Das So heißt, ich easy. kriege wieder zwei Upgrades zum Verwenden. Und welche zwei Spieler das werden upgraded da? Das seht ihr bei mir in der nächsten Episode. Ihr könnt natürlich Vorschläge machen für einen Goalie, für einen Linksverteidiger, Innenverteidiger und für den rechten Flügel. Also die Positionen stehen offen für Upgrades. Ihr könnt Vorschläge machen. Wer weiß, vielleicht sind sie genau mit mir übereinstimmend. Man wird es sehen in der nächsten Folge. Und nicht vergessen, der Kanal von der Super Swiss Bros, wo unten verlinkt ist, go abchecken. Grüß da lassen von mir. Wenn euch das gefällt, was sie machen, das kann euch eigentlich auch noch gefallen, ein Abo nämlich da lassen. Und dann würde ich sagen, die abschließenden Worte gebe ich doch noch am Rob. Jo, danke vielmals, dass ihr dabei sein könnt. Bleibt weiterhin Frisch und fröhlich und schaut weiterhin Schweizer Let's Plays, FIFA, was auch immer. Und man sieht sich. Bye bye! Ciao zusammen! Ah, fuck, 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 jetzt habe ich voll verhauen da. Fuck, oh. Hey, wieso zeigst du mir unten dran auch einen an?